Am Abend eines durchschnittlichen Tages, an dem ich wieder mal viel zu viel nachgedacht hatte. An dem diffuse Hoffnung, Unsicherheit und Müdigkeit mich umschwirrten wie eine Horde depressiver Fliegen, betrat ich angemessen missmutig mein Wohnzimmer und sah dort im Schummerlicht Gott sitzen, direkt vor dem Kamin, die Füße entspannt auf dem Hocker, eine Davidoff-Zigarre im Mund, eine Flasche Champagner und zwei leere Gläser direkt vor sich auf dem Tisch. Ich traute natürlich meinen Augen kaum, doch mein Gott, tatsächlich, er war es. Woher ich das wusste? Keine Ahnung. Wahrscheinlich, weil sich die Frage nicht stellte und es deshalb auch keinen Zweifel gab. Gott bedeutete mir freundlich, mich zu ihm zu setzen. Ich zögerte nicht. Ich habe viel über dich nachgedacht heute, sagte ich vorsichtig. Er lachte nur und sagte, das weiß ich schon. Und jetzt? Fragte ich. Wir feiern, sagte Gott fröhlich und hob sogleich das Glas. Aber was? Fragte ich beinahe tonlos. Was sollte ich feiern? Dass ich langsam Frieden machte mit all den Kriegen, die hinter und sicher noch vor mir lagen. Ich glaube, das, was mich eigentlich tief traurig stimmte, war die Ahnung, dass es aus dem Krieg einfach kein Entkommen gab. Mir war also nicht wirklich nach Party. Gott war davon allerdings ganz unbeeindruckt. Wir feiern, dass du dem Himmel heute ein ganzes Stück näher gekommen bist, sagte er. Dann lachte er und nahm einen tiefen Zug von seiner edlen Zigarre. Für mich fühlte es sich eher an, als sei ich heute meilenweit in die falsche Richtung gegangen, sagte ich leise. Glaubst du wirklich, dass man in einem Kreis in die falsche Richtung gehen kann? Fragte Gott und kicherte. Kein Spruch, er kicherte wirklich. Irgendwie nahm mir das die Lust zu diskutieren. Und das fühlte sich gut an. Ein bisschen wie Absolution, Amnestie. Allem, was er sagte und nicht sagte, haftete der liebliche Duft von Gnade an. Entspann dich, Sohn, sagte er. Und dann schenkte er uns ein Glas nach dem anderen ein und wir tranken zwei Flaschen des kostbaren Tropfens und feigsten und erzählten die ganze Nacht Geschichten und lachten bisweilen so heftig, dass Gott sich vor Schmerzen den Bauch halten musste. Ich lachte ebenfalls und spürte immer wieder Tränen auf meinem Gesicht. Die meisten davon waren vom Lachen, ein paar andere waren aber auch dabei. Rührung, Trauer, Erleichterung. Insgesamt fühlte es sich an wie die Tränen der Freiheit eines zu lebenslänglichem Leben Verurteilten. Erst in den frühen Morgenstunden gingen wir wieder auseinander. Ich holte Gott noch einen Pullover von oben, denn draußen war es kalt geworden und ich wollte nicht, dass er auf dem Heimweg friert. Er zog ihn an, umarmte mich und ging. Ach ja, und dann wäre ich übrigens noch beinahe die Treppe heruntergefallen. Ich glaube, es war weniger der Alkohol und mehr der Segen des Moments, der mir zu Kopf gestiegen war. Aber sicher kann ich da nicht sein. Und nachdem Gott gegangen war und ich mich etwas sortiert hatte, schaute ich oben aus dem Fenster, ob ich ihm vielleicht noch ein Weilchen nachsehen könnte. Aber obgleich es eigentlich eine sternenklare Nacht war, ging das nicht. Ich verstand nicht recht. Alles, was ich schemenhaft erkennen konnte, war seine unbeleuchtete, ausgelassen tanzende, schließlich ganz plötzlich und vollkommen in der Finsternis verschwindende Silhouette. Ich schaute in den Himmel und suchte die Sterne. Kaum zu glauben, aber Gott hatte sie einfach ausgeknipst. Und ich dachte, es stimmt. Man kann ihn natürlich nur dann sehen, wenn er es will. Aber sein Lachen, dieses wunderbare, befreiende Lachen, das konnte ich noch sehr lange aus der Entfernung hören. Warum hatte ich ihn eigentlich nicht gebeten, zu bleiben? Warum bat ich ihn nie, einfach zu bleiben? Er war mir nicht das erste Mal begegnet. Merkwürdig. Aber dieses Lachen, mein Gott, dieses ansteckende Lachen. Irgendwie hallt es noch in mir nach. Als wäre es gar nicht wirklich von außen gekommen, sondern von innen. Aus einem gedankenlosen Land in mir, das mir wie zu Hause vorkommt. Und in das ich trotz dieses furchtbaren, chronischen Heimwehs viel zu selten reise.